Hallihallo und herzlich willkommen in der zweiten Staffel von Banished, und zwar mit dem Colonial Charter Mod, Dingsbums, Zeug und Sachen, und ich habe da schon ein bisschen etwas vorbereitet, und zwar eine neue Häuserreihe, weil wir brauchen unbedingt Nachwuchs, wir brauchen mehr Leute, wir brauchen mehr Personen, wir brauchen mehr Arbeiter, so sieht es nämlich aus. Weil die Mine ist fertig, haben wir ja in der letzten Folge noch gesehen. Und das heisst mit anderen Worten, wir brauchen langsam, langsam, aber sicher Arbeiter dafür. So ist es nämlich. Es laggt immer wieder ein bisschen. Ich gebe dem Mod die Schuld. Weil sonst habe ich eigentlich noch nie ein grosses Problem gehabt mit dem Banished, ausser wenn wir halt dann so um die 600 Leute gehabt haben, hat es dann halt angefangen zu laggen wie die Sau, aber von dem sind wir noch lange entfernt. Ich hoffe, es wird nicht allzu schnell gehen, bis wir dort oben sind so bei der Anzahl an Einwohner natürlich, meine ich. Das wird schon. So, jetzt als Nächstes machen wir zuerst mal ein Wägeli. Das machen wir schon mal aus, nein, aus Dreck muss es länger. Weil ich sehe es nicht. Muss das so dämlich beschrieben sein? So, jetzt. Da kann man einfach so gerade überziehen. Bam, so. Die Mine jetzt laufen lassen, ist vielleicht auch eine dämliche Idee. Weil was uns am meisten fehlt im Moment, ist eigentlich Stein. Holz sollten wir jetzt nach immer ein bisschen etwas reinbekommen. Mal schauen, wie viel das die schon. 34 im letzten Jahr, und wir haben ja die erst letztes Jahr gebaut und die 40, das ist also alles in Ordnung. Kann man also im Grunde genommen mit ungefähr 80 Bäumen oder einfach Holz rechnen pro Jahr. Einfach mal so über den Daumen peilisiert. Wieso wird da, wieso, was? Ah, alles klar. Wir haben kein Leder mehr. Das heisst, Schneider, du bist führig. Okay, jetzt haben wir 9 freie Arbeiter. Was machen wir denn mit diesen 9 freien Arbeitern? Ums Holz muss sich niemand mehr kümmern. Um was müssen wir uns denn sonst kümmern? Um Stein, okay. Heisst also, wir gehen jetzt mal Stein abbauen. Ich würde sagen, etwa ab da. Und da hat es noch ein bisschen. Also wir brauchen eigentlich ganz einen Haufen. Zack. Und dann schauen wir mal weiter. Wir brauchen Stein zum Bau von unseren neuen Häusern. Das heisst, Stein ist momentan auch relativ wichtig. Wie wäre es, wenn wir langsam wieder anfangen überlegen, ob wir einen Quarry machen wollen? Also respektive einen Steinbruch, den haben wir nämlich. Da. Da haben wir einen Steinbruch. Und der ist doch schon recht gross. Und ich kann ja eigentlich da hinten Felder und so haben. Also eher nicht. Steinbruch dort haben. Den Steinbruch könnte ich mir jetzt gut also da in der Region oder so, oder da oder da. Ich weiß es nicht wo. Ich weiß es nicht. Mal schauen, wie sieht es denn aus mit Feuerholz? Haben wir genug. Müssen wir auch genug haben für die neuen Häuser. Und ich sehe schon, wir müssen noch mehr Häuser bauen. Weil die, die neu einziehen, die sind doch wieder relativ alt. Und ich wollte da verhindern, dass wir zu alt werden. Das wäre nicht so gut. Ganz ehrlich. Das wäre sehr nicht gut. Sehr nicht gut. Sehr nicht gut, was? Keine Ahnung. Okay, dann haben wir zwei neue Häuser, 18 und 14 und 17 und 13. Das sieht doch schon ein bisschen besser aus. Machen wir doch gerade nochmal zwei. So. Ist natürlich klar, es sind umso mehr Müller zu stopfen. Aber ich denke, das ist kein Problem. Wie sieht es aus mit dem Inventar? Die haben vor allem genug, das sieht alles wunderbar aus. Das ist in Ordnung so. Milch haben sie auch genug. 273. Tipptopp. Was ich noch könnte, vielleicht, was ich mir gerade am Überlegen bin, ist, vielleicht mal den Satz zu ändern. Und zwar nämlich da ein grosses Gehege machen. Wäre ja vielleicht auch keine schlechte Sache. Statt Felder. Ihr wisst, ich bin nicht ganz ein grosser Fan von Feldern, weil das braucht meiner Meinung nach einfach viel zu viele Arbeiter. Da braucht es 2 Arbeiter und man hat ein riesen Einkommen an Essen. Also machen wir doch einfach mal ein Standard-Gehege, und zwar vielleicht gerade da einen so. Mit einem Abstand, natürlich erkenne ich's. Eins Abstand, so jetzt. Mit dieser neuen Mod haben wir natürlich die Möglichkeit, Gebirge oder einfach so im allgemeinen Hügel zu planieren. Ach, ich bin so dumm. Also eins Abstand, so. So, 30 auf 30 hätte ich gern, komm schon, 30 auf 30, komm schon, 30 auf 30. 30 auf 30, 30. So, jetzt, das wird gebaut. Braucht natürlich ein bisschen etwas an Holz. Soll mich nicht gross weiter stören. Das funktioniert nämlich im Grunde genommen wunderprächtig. Dann ist, ja. Harvest Trees, please. Kann man die gar nicht harvesten, oder was? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. So, naja. Da oben dürfen wir ja keinen Wald abholzen, wegen diesen 2 Gebäuden da. Wie sieht es denn aus da? Auch nicht wirklich, hä? Ja, nu, weißt du was? Dann halt da. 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 Und da. Dass wir das können realisieren können. 11 von 11 und dann können wir da noch eine 100 von 100 oder keine Ahnung wie viel haben. Momentan sieht es mit dem Essen noch relativ gut aus, aber ich mache mir doch schon langsam ein bisschen Sorgen. Weil wenn dann die da alle Nachwuchs bekommen haben, dann geht's rund. Aber so richtig. So, jetzt haben wir auch langsam genug Leute für die Mine. Wir haben zwar noch genug Eisen, aber wir gehen trotzdem mal auf Nummer sicher. Und mache Kohle. Und zwar mit 15. Und zwar aus dem einen Grund, weil dann können wir nämlich nicht Eisenwerkzeug machen, sondern wir können Stahlwerkzeug machen. Stahl ist doch ein kleines bisschen dauerhafter als Eisen. Stahl ist ja mit Kohlenstoff angereichertes Eisen. Mehr oder weniger. Naja, mehr oder weniger, ja. Und je nachdem halt was für Stahl. Ist jetzt gleich, gehen wir nicht ins Detail. Wir haben... Oh, wow. Wir haben ja jetzt schon wieder völlig genug Holz. Das heisst, ich kann jetzt Priorität wieder auf unser neues Vorhaben machen. So, jetzt. Bamzk. Da bitte weiterbauen. Und danach könnt ihr von mir aus da abhacken, wie es wollt. Das stört mich dann nicht mehr gross. Wie viel braucht es? 2 von 2, wunderbar. Obwohl das so gross ist, braucht es nur 2 von 2. Das ist sehr sympathisch, dunkt es mich. So, jetzt brauchen wir da ein Wägli. Wo wir natürlich nicht drum herum gehen können, aber vielleicht so. Und natürlich da auch runter. Einfach ein Stückchen weit halt, so weit es geht. Der hat es jetzt natürlich nicht angenommen. Was natürlich von Vorteil ist, ist, dass wir da gerade die Hütte haben, wo das Ganze nachher eingelagert wird. Also heisst die Milch und das Fleisch. Der kommt nach. Der hat 758, 761. Wir haben jetzt spät Sommer, ist klar, wir brauchen im Moment weniger. Aber dadurch, dass wir am Kohlen abbauen sind, haben wir natürlich auch einen gewissen Anteil an Kohle. Was ist das? Dark Mine. Upgrade to a deeper mine for more resources production. Okay, für das braucht man Kerzen. Glaubst du das? Interessant. Kerzen könnten wir natürlich auch mal langsam machen. Dafür brauche ich mir, wir mal schauen. Da, glaube ich, irgendwo etwas. Da. Das ist der. Wo ist denn da der Bienentyp? Melting House, Building Supply, Glassworks, Chandler. Ich suche gerade den Bienentyp, Wo ist der zu finden? Wo? Brauerei, Weinmacher, der Stille. Was ist denn das? Tabak. Das braucht man auch nicht. Wo ist der Bienentyp? Statuen und Flaggen können wir bauen. Verschiedene Arten von Schutzwällen. Verschiedene Wälle einfach im Allgemeinen. Ja, aber wo ist der Bienentyp? Wo ist der Bienentyp? Das wird der Bienentyp sein. Jawohl, das ist er. Okay. Also. Dann würde ich sagen, da gerade bei den Feldern zu. Weil Bienen brauchen ja Blüten und so. Da können sie dort bestäuben, was sie wollen. Aber ein bisschen gescheit bauen das mal vielleicht. Etwa so. Zack. Und wie sieht es da aus? Da ist noch gar nichts gemacht. Wieso auch immer nicht. Vielleicht geht das einfach gar nicht. Vielleicht ist das ein Bug. Habe ich gerade einen Bug gefunden? Und schon. Es kann eben schon sein. Es kann eben schon sogar sehr gut sein. So. Okay, dann machen wir das Ganze aufs Neue. Dass wir da sagen, was war ich jetzt? Ah ja, genau. Standard. 30 x 13, das müsste lange. So, und das müsste jetzt auch funktionieren. Ja, jetzt trage ich jetzt nämlich das Material hin. Wunderbar. Prächtig. Bar. Was machen die da? Ohne Scheiß, was machen die da? Wieso sind da so viele Leute? Hä? Wieso sind da so viele Leute? Holen die sich alle Honig? Aber so viel Honig ist ja gar nicht gemacht worden. Ich verstehe es nicht. Wir haben natürlich kein Werkzeug mehr. Ich Idiot. Iron Tools. Work. Eine, zack. Das tut mir ja schon noch leid. Eigentlich nicht. So, wir haben unser Limit erreicht. Materials 200. Haben wir in dem Fall 200 Kohle. Da haben wir 133 und da müssen wir da, ja genau, wir haben so viel. Das ist in Ordnung. Da wird einfach aufgehört zu arbeiten, bis es wieder braucht. Und wieso kann ich jetzt auch keine Stahltools machen? Frage ich mich. Ich weiß es nicht. Wir lassen es jetzt einfach mal so, wie es ist. Es ist, wie es ist. So, weiter geht's. Wir haben da natürlich jetzt das da, zack. 19, immerhin 19. Dann können wir jetzt nämlich splitten. Wir können auf Split. Da braucht es 3 anscheinend. Die sind vorhanden. Jetzt müsste da die Hälfte übergehen. Los, die Hälfte geht über. Die Hälfte geht über. Die Hälfte geht über. 5 von 11. Okay, vielleicht ist es einfach ein Anzeigefehler, weil da ist jetzt auch 5 von 19 drin. Das ist wunderbarstens ist da. Wird sich schon irgendwann einpendeln. Wir haben ein paar kleine Bugs drin, Gottes Name, ist alles nicht so ganz wild. Dunkt's mich. So, wie sieht's aus mit dem Essen? 4200, das ist okay, würde ich mal sagen. Wie sieht's aus mit dem Bienenwachs? Haben wir doch schon 18. Und ich suche gerade den Honig, Honig haben wir 24, okay. Was wir noch könnten machen, wäre das. Jetzt muss ich schnell schauen, wo ist das? Wo? Brewery, Inn and Garden, da, bla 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 bla. Da müsste das irgendwo sein. Nein, das müsste eigentlich da sein. Ja, ich glaube, Shipyard, Journal, Potter, Brickworks, Brickworks. Der braucht, keine Ahnung was. Gemcutter, nein, Glassworks. Ja, ich suche den, der es braucht, dass der kann Glas machen. Melting House, Saw Pit, Cutter, Building Shed, Sawmill. Wo ist der, frage ich mich. Wo? Ores and Minerals. Ist das der? Nein, das ist nicht der, den ich suche. Nein. Das ist alles mit Holz. Shorehouse, da habe ich gesucht. Genau das habe ich gesucht. Wunderbarstens. Dann machen wir da ein Shorehouse. Wo natürlich nicht Platz hat. Und ich meine, wieso auch? Machen wir es halt da, komm, scheiß drauf. Haben wir es halt gebaut dort. Zack, ziehen wir es da runter. Zack, gut. Dann sollten wir eigentlich alle Sachen, also alle Basics haben. Theoretisch. Ob das denn wirklich so ist, weiß ich nicht. Aber ich glaube, die Basics müssten wir jetzt mit dem Bau haben da. Wo es immer noch nicht... Ah, da ist. Okay. Wir haben schon wieder kein Holz. Das ist aber absolut kein Problem. Denke ich. Hoffe ich. Den stelle ich mir mal ein. 800 ist genug, im Winter vor allem. Also jetzt, wo Winter ist, dass wir jetzt so viel haben, ist das absolut genug. Und wir merken jetzt, wir haben hier einen Einbruch in der Nahrung. 3200, Tendenz fallend. Ist natürlich, weil von da kommt jetzt kein Fleisch mehr. Weil wir ja jetzt da nur noch 5 von 11 drin haben. Das heisst, es wird wieder ein Zeitchen gehen, bis wir auch von da wieder Nahrung bekommen. Ist nicht ganz so schlimm, weil ein bisschen können wir sie auffangen mit dem Apiarium. Mit dem Bienenhaus sozusagen. Aber müssen natürlich langsam aufpassen. So, wir haben hier ein Shorehouse und das wird uns jetzt auch gerade ein bisschen Essen einbringen. So, Catch Frogs, genau. Und zwar wird der jetzt für uns Frösche sammeln oder jagen. Das bringt uns auch ein kleines bisschen etwas an Nahrung. Das ist in Ordnung. So, und jetzt können wir da nämlich noch den Weg genauer definieren. Nein, so. Und zwar einmal gerade so durch. Einmal gerade so durch. Einmal gerade so durch. Und einmal gerade, ja, oder so halbe Grad so durch, zack. Haben wir schon alles vorskizziert, dass wir da unsere Quartiere machen können. Ich denke, ich warte jetzt noch mit dem Bau von einem nächsten Haus. Ich denke, das ist in Ordnung. Natürlich, schau dir das an. 62 wohnt in so einem Haus ganz allein. Vierköpfige Familie Wohnt in dem kleinen scheiß Haus da. Naja. Aber eben. Wie auch immer. So, wie sieht es da aus? Ich glaube, da läuft es recht nicht schlecht. Da kommt noch recht etwas rein. He? Gefällt mir. 5 von 11 nach wie vor. Ich denke, die da können wir wieder abziehen. Da haben wir jetzt gerade im Moment genug. Wie viel Kohle haben wir? Wie viel Kohle haben wir? Wir haben 133 da, 74 nach wie vor da. Das ist in Ordnung. Was? Ah, gut. Logs haben wir auch genug. Da kann man den da wieder einstellen. Zack, zack. Gut. Was ich jetzt noch gerne würde ausprobieren, ist der Kölner. Also nicht einer, der aus Köln kommt, sondern einer, der Kohle herstellen. Und zwar finden wir den unter Melting Statue. Wo haben wir den? Ores and Minerals. Da auch nicht, da auch nicht. Wo ist der? Das ist Killenzeugs anscheinend. Das ist auch nicht so in die Richtung. Wo ist der Kölner? Einfach mal so zum Probieren. Es sieht ja krass aus. Haben wir mal wieder ein bisschen rumgespielt, hä? Wieso kann man das da nicht flattisieren? Ah, jetzt geht's. Aha. Sieh an, sieh an. Hä? Da ist da nicht mehr nichts, du. Geile Sache. Ganz geil. Okay, haben wir mit dem auch gespielt. Was ich aber eher noch wollte, ist, wo ist der Typ, der Kohle herstellen? Wo? Town Decorations. Plant Flower. Wer interessiert sich für Blumen? Das ist also mit dem Kai, die Brücke am Kai. Da ist auch nicht da, das da sowieso nicht. Das müsste doch da irgendwo sein. Nein. Nein, nein, nein. Oder da. Das müsste doch da irgendwo sein. Das ist der normale Schmied. Da haben wir da einen Schiffshafen. Da haben wir einen Schreiner sozusagen. Da haben wir einen Töpfer. Da haben wir einen, der, wie sagt man den? Die tun Bachstein herstellen. Kerzenzeug, Glas. Da hat es nicht mehrere noch drin, oder? Ist nicht mehr verschachtelt. Nein, Building Supply. Nein, Melting House. Nein, Statue-Dings. Sawpit, Woodcutter, Chopper, Bundling Shed, Sawmill, Stacks Burner, Fuel Refinery. Ist das da? Ah, doch, da. Das ist es. Okidoki. Ja, du, dann würde ich sagen, tun wir den mal hier hin. So. Lassen wir den doch bauen. Hätte jetzt da einfach mal so rein aus Interesse. Nein. Ich hab gedacht, vielleicht hätte ich ja da noch ein bisschen etwas Platz. Wieso sieht das jetzt so aus? Man kann es einem wegmachen, hä? Ah, mal. Ja, voll geil. Ja, ist ja voll geil. Naja. Gut, was ich jetzt gerade sagen. Ah ja, eben wegen dem Steinbruch. Ich denke, vielleicht hätte ich da noch einen Steinbruchplatz, aber anscheinend ja leider, leider, leider nicht. Müssen wir ein bisschen anders haushalten mit dem. Da läuft alles noch. Da haben wir jetzt 26. Feurige Arbeiter. Das heißt, das müsste relativ schnell gehen mit dem da. Was fehlt? Natürlich. Okay. Bevor wir jetzt dort weitermachen, haben wir da noch ganz kurzes, kleines, anderes Problem. Und zwar, uns geht das Essen aus. Unschöne Sache, das, unschöne Sache. Dick Clay, ja, dort haben wir's. Okay, jetzt müssen wir mal schnell schauen, wie kommen wir da sonst noch zu Essen. Butcher. Food Refining. Was haben wir denn da alles Schönes? Butter, Ölpresse, Windmühle, Wassermühle, Bäckerei, Präservist, was tut so Sachen einkochen. Oh, ein Räucher-Dings. Und da macht's Zucker. Okay, ich mache einfach Felder. Mal zuerst. Und zwar da eins. Wir haben ja momentan genug Leute, dass wir die Felder können bestellen. Das hat man nach dem so, oder? Da auch. 1, 2, 3. Und da müssen die Felder halt noch zuerst gebaut werden. Was hoffentlich schnell wird passieren. Und ich rede jetzt so abgehackt, weil's mir grad Spaß macht. So. Zack. Okay, dann wird da auch Kohl. Die armen Leute werden irgendwann mal eine Kohlvergiftung haben, ich schwöre. Und wir haben schon wieder kein Werkzeug. Wieso haben wir kein, wir haben kein Eisen mehr? Heißt also, Jungs, Eisen. Ah, nein. Das war das falsche Knöpfchen gewesen, das da brauche ich. 15. Bam. So. Dann müsste das Eisen auch schon bald wieder reinkommen. Ich habe jetzt total nicht mehr darauf geachtet, dass wir noch Werkzeug brauchen. Das ist blöd gelaufen, ganz blöd gelaufen ist das. Ja, nun. Ich denke, wir werden bald wieder Werkzeug haben. Ich denke, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder, wenn es wieder heisst Banished. Und bis dann eine schöne Zeit und habt einen schönen. Ciao zusammen.